Salut Bissoma, Silava e Kino e Amerika oder viel näher für uns in Deutschland, aber sie sind alle Elsasser, alle Jahre meist. Darauf sie sich das Mal Hochfelder für ihre Erfahrung teilen und für Elsass auf der ganzen Welt ins Licht bringen. Wenn sich die Elsasser vom Ausland die Hochfelder treffen, besichtigen sie natürlich Hupfenstecker. Die Pflanze ist das Hauptprodukt der Gegend und das Thema des Tages. Elsass ist für sein Bier weltweit bekannt. Es ist die Region von Frankreich, wo am meisten produziert wird. Liliane lebt schon 50 Jahre in New York. Sie kommt alle Sommer in Elsass zurück. Wenn ich in New York bin, will ich nicht in Elsass kommen. New York gefällt mir schon. Und wenn ich da bin, will ich nicht heimgehen nur zu New York. Ich bin gut, wo ich bin. Und der Jim sagt immer, wir können immer Liliane weg vom Elsass machen, aber das Elsass kann man nicht weg von mich machen. Der Besuch verlängert sich in der Villa Meteor. Die Ausgewanderten sind in allen Ecken der Welt Botschafter vom Elsass und also vom Meteor, teilt die Brauerei in Frankreich. Alle Leute, die draußen sind auch zufrieden und sie erzählen es weiter. Und ihre Freunde kommen auch noch. Die, die nicht im Elsass leben, sind Elsasser und sie halten noch mehr ans Elsass, sogar als wie wir manchmal. Ja. Die Journée des Alsaciens du Monde ist also wirtschaftlich wichtig, da will man den Erfolg vom Elsass zeigen. Und was Bier und Hupfen anbelangt, klingt sie der Elsasser auch im Ausland. Ein gutes Beispiel ist der Ramon, der Nachkommen von einem Schlechtstädter, der sich im 19. Jahrhundert in Spanien niedergelassen hat. Il a fait une brasserie, la brasserie qui s'appelle Dame. C'est une brasserie à Barcelone, très grande. C'est la troisième brasserie la plus grande de l'Espagne. L'Alsace, c'est comme la deuxième maison de ma maison parce que j'ai les origines de l'Alsace. Dans l'étiquette de Dame, de l'Acadam, il y a la seconde de l'Alsace. Am Tisch fehlen sich dort 30 Bier à la Fou San Francisco auf Tokio, plant wir für miteinander arbeiten. Viele haben im Ausland wichtige Posten oder leiten einen Betrieb. Es ist der Fall von Jean-Michel Equino. Wir kaufen und verkaufen sehr viel Wein. Wir haben geschafft mit Jean-Louis Lorenz vom Domaine Klippel. Und seither verkauft schaffen wir mit der Cave de Ribeauvillé, mit dem Jean-Michel Deiss, mit Adam, mit vielen Leuten. Wir sind Elsässer, wir leben Elsass und wir machen Promotion auf Elsass. Um ein gutes lokales Bier teilt man am besten, wie die elsassischen Traditionen sogar im Ausland wiederleben. Voilà, c'est parfait. Wir machen noch Saint-Nicolas und früher, ich habe es also manchmal gemacht mit dem Motto, dass wir Saint-Nicolas im Elsass geholt haben. Und dann haben wir noch Bredle geholt. Tous les amis alsaciens, on se voit très souvent, on mange souvent ensemble, on va boire des verres. J'ai mon drapeau alsacien tout le temps dans mon sac à dos. Tous les matins, je regarde le France 3, le 19-20 du France 3 Alsace de la veille. Bald 100.000 Personen haben Elsass verloren, für sich in England, im Kamerun oder in der Schweiz installieren. Viele Politiker haben an der Journée des Alsaciens du Monde heute teilgenommen. Sie haben die Elsasser, die weit leben und die regelmäßig noch im Frankreich wählen, gut empfangen. Die Elsasser vom Ausland haben aber die Gelegenheit genutzt, für ihren Widerstand gegen den Grand Est betonen. Wenn wir in Japan sind, können wir doch nicht sagen, wir kommen vom Grand Est, die verstehen ja gar nichts. Der Est ist sowieso, sind sie, mehr nicht. Und wenn wir vom Elsass kommen, wenn wir sagen, wir kommen vom Elsass. Seit der Green Vorae schon 1981 wurde die Union internationale des Alsaciens immer dynamischer. Durch erst Alsace-Vendée ist im Juni auf der ganzen Welt mit Flammekuchen gefeiert worden.